das kleine Holz. Wir sind ganz fotoscheu. Stell den nicht so an. Warte doch nicht! Keine Gewalt an Schulen! Aber Scherz noch weiter. An Schulen? Hey! Ich würde schon gerne. Nee, ich geb nicht so gern. Also nicht männlichen Personen, sagen wir so. Außer bei Jumpy, da machen wir eine Ausnahme. Oh, ihr seid voll die Säufer. Ja. Hey, Tim! Tim, der behauptet, wir sind Säufer. Nee, Alkohol. Er. Wo ist Alkohol? Was ist Alkohol? Wo ist Alkohol? Was ist Alkohol? Was ist Alkohol? Was ist Alkohol? Schon nicht mich, Das ist toll. Die Werbung nochmal, da leckt wieder. Ich schwör, Alter, du wirst einmal, ich zweimal. Ja, ist weg. Oh, Henny. Alter, dein Fehler. Hallo Claudia. Hallo Tim. Die Mama schützt dich. Wo ich hier einfach... Oh. Ja, jetzt geht's doch, hüpf. Okay. Dich mal. Steck mal in der Mitte rein und dann hoch. Ich kann mich nicht bewegen. Oh! Boah, geh mal her, ich ausfallen. Übel. Übel. Schwein! Du hast Henny getötet. Oh. Du musst mir Kleinzeug runter, ja, Hä? Oh, jetzt lass doch mal einen Tim in Ruhe. Komm denn nicht. Gebe ich jetzt Beste. Mein Guck Baby. mir mal erzählt, der hatte einen Lehrer, der hat was im Verhältnis gehabt mit einer Spielerin. Ja? Oh. Und der Typ, der hieß mit Nachnamen Alter. Alter! Jetzt, was kommt für ein Spruch? Alter, Walter, Potz, Das ist ein Spruch für dich, ne? Pass auf, hier liegt überall kaputtes Glas. Liegt überall kaputtes Glas. Komm hoch. Ah! Warte, ich leg an, du musst sagen, genau mit den... Du musst ein Viereck groß machen.